Leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem Kanal. Danke, dass du daraus wieder eingeschaltet hast. Und ja, heute geht es weiter mit der Fiveman-Reihe. Und zwar habe ich heute einen neuen Würfelpack für euch. Und zwar, der wurde von mir erstellt. Und zwar haben wir jetzt bald Halloween. Und ich habe mir gedacht, wir machen einfach mal einen Halloween-Pack. Und das ist dabei rausgekommen. Link auf jeden Fall unten in der Videobeschreibung. Und ich würde sagen, wir schauen uns das gute Stück einfach mal an. Hier von außen können wir halt schon sehen, habe ich hier in den Häusern quasi fette Halloween Kürbisse platziert. Obendrauf natürlich auch noch mal. Jetzt ist es noch fast hell, ja, und so sieht das schon halt aus. Ist auf jeden Fall ziemlich gut gelungen. Ja, hier habt ihr auf jeden Fall noch eine Feuerecke. Ja, so sieht das Ganze dann auch aus. Hier könnt ihr euch hinsetzen. Und ja. Ja, so sieht das Ganze dann auch aus, wenn wir das Ganze von oben betrachten, ja, ein wenig höher. Hier oben auf jeden Fall die großen Kürbisse. Ansonsten haben wir hier noch ein paar am Haus hingestellt und ich würde sagen, wir kommen auch direkt zur Installation. Link auf jeden Fall unten in der Videobeschreibung. So, kommen wir auch zur Installation.
Wenn ihr euch das Ganze heruntergeladen habt, dann habt ihr eine ZIP-Datei und hier befindet sich die Map dann drin, also im Ordner. Und hier kopieren wir uns schon mal den Ordnernamen einfach raus und gehen dann in den Resource-Ordner und ziehen einfach diesen Ordner in den Resource-Ordner. Haben wir das gemacht, gehen wir zurück und gehen in die Server-CFG oder in die Extra-CFG und müssen das gute Stück dann einfach nur starten. Das heißt, und speichern das Ganze. Jetzt können wir das Ganze hier schließen und jetzt müssen wir nur noch den Server neu starten. Und somit haben wir die Map schon installiert und können die Map genießen. Ja, so einfach funktioniert das Ganze. Wenn euch das Video gefallen haben sollte, dann lasst auf jeden Fall einen Daumen nach oben da, kommentieren, abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Auch da rein und ciao, ciao. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.